You. Hey Dudes, ich bin der Martin und ich heiße euch ganz fett. Hey Dudes, ich bin der Martin und ich heiße euch ganz herzlich zurück willkommen. Hey Dudes, ich bin der Martin und ich heiße euch ganz herzlich willkommen zurück zu Marco Strellers Superstar. Es läuft wirklich nicht. Schau das Team mal an, wir sind wieder auf halb Silberball und sogar noch der Frontino drin. Ich habe auf alle Fälle der Inler noch gewechselt mit dem Frey und der Perami noch ein bisschen düschelt, das Team ein bisschen anders aussieht jetzt, aber ich weiß nicht. Wir müssen wieder was gewinnen. Das Team ist doch langweilig so für euch, oder? Das ist doch einfach kompletter Bullshit. Immer die Ups and Downs, beziehungsweise zuerst geht es steil auf und seit ein paar Folgen sind wir nur noch am Verlieren und das regt mich eigentlich ehrlich gesagt auch mega auf. Von dem her, jetzt muss etwas laufen. Okay, das könnte machbar sein. Ah, ich bin so nervös. Schön, Marco, schöner Pass. Shut down. Und? Jawohl, nach 4 Minuten! Wer ist das gewesen? Ist das der Frontino? Schönes Pässchen von Marco. Das ist der Frontino. Zack, Goal. Übrigens, niemand sagt etwas wegen, weil die Nummer wieder falsch ist. Ich komme nicht mehr raus. Schöner Dreierpass. Lauf, Marco! Komm, machen grad! Ah! Ah! Stand auf! Machen! Jawohl! 8 Minuten, 2-0 vorne. Come on! Das habe ich mal wieder gesehen. Schau mal, Pfosten, denn was dort los ist, weiß ich doch auch nicht. Was ist das für ein Goal? Marco, lauf, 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 Marco. Und machen rein, komm. Ai, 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 Penalty wäre doch das. Komm, Marco, dann, ja, dann, wenn die Hand auf hast, dann lauf auch. Machen! Yes! 3-0 vorne! Schau mal, wie der sich durchtankt. Was ist mit dem los? Was ist mit dem los? Oi! Hast du das gesehen? Und jetzt auf den Marco. Komm, Marco! Und zack! Bumm! 4-0! Mit jensten Goal vom Streller. Was läuft? Schau mal, wie weit der da noch reinläuft. Schön frei und dann einfach zack! Langsam wird's ja richtig geil. Hey, das ist genau das, was ich gebraucht habe, so ein Game. Der Rami jetzt spielen raus auf den Frontino und der Frontino macht eine schöne Flanke rein. Marco, komm! Oh, was für ein Banger! Lichtsteiner, wo willst du hin mit dem Ball? Ich sehe dich schon. Shut down. Zack! Es 5-0 zur Halbzeit. Und jetzt kommt sicher noch irgendwann der Rage Quit. Gang raus, gang raus. Schau mal, so einfach. Vier Leute auf dem und einfach schön ins Freie gespielt, eine praktische Direktabnahme und rein. Ja, also ich würde jetzt mal sagen, es spricht für sich. Und da ist der Rage Quit. Also da müssen wir jetzt mal kurz noch das Regelwerk einblenden. Also wir haben 1, 2, 3, Sieg, 3 Goal. Rage Quit 3, 4 Goal von Marco, gibt 7, 1 Assist, gibt 8 und kein Gegengol haben wir ja auch noch. Das heisst 9 Aufwertungen. 9 Aufwertungen in einem Spiel. Und gerade Spiel Nummer 2. Yeah, schau's an. Oh, fuck. Er hat vorne, der 85er Team of the Season Stürmer, ist extrem schnell und er hat zwei Inform drin. Martins heisst er vorne, glaub ich. Martins, ja genau, der heisst ja fast wie ich. Konzentrier dich doch! Was machst du? Ja, so schlecht! Alter Mann! Alter Mann, wie kann der noch am Ball sein? Nehmt ihm den Ball weg! Jetzt, wer ist das auch immer? Nimm den Ball an und schieß, Frontino. Du legst dir ihn selber auf den Fuß vor und hast keine Ahnung mehr, was du machst. Komm, Frey, jetzt tätsch mal einen drauf. Komm, Frontino. Wow! Und Marco. Und rein. Und rein. Und daneben. Und daneben. So, jetzt machen wir hier ein bisschen basteln. Und komm, lauf, lauf, lauf. Machen! Yes, Mann! Chaka! Voll geil! Der Marco hat den Pass gegeben. Yes! Schau's an, schön verwandelt. So muss das laufen. Fuck! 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 Jetzt komm an, Sommer! Ball. Yeah! Oh mein Gott! Ich glaube, so viel Glück habe ich noch nie gehabt. Oh, was für ein tödlicher Pass in die Tiefe, aber ich lasse mich jetzt nicht verarschen. Oh, wunderschönes Goal. Muss man zugeben. Huja! Oh. Hast du den Dribble-Skill gesehen? Jetzt hier mit diesen schönen Pässchen muss es doch endlich funktionieren. Schiess! Oh, ein Ahne, ein Ahne, ein Ahne! Wir haben zwar leider verloren, aber der Marco hat einen Assist gemacht, das heisst, es gleicht sich wieder einmal aus. Was zur Hölle? Neun Aufwertungen! Also sicher mal der Frontino kommt raus, dem ist ja sowieso gerade irgendwie der Vertrag abgelaufen, so wie es aussieht. Vielleicht mache ich irgendetwas in der Verteidigung oder so, ich weiß es im Fall auch nicht. Es kommt vielleicht sogar länger für ein Team of the Week, wer weiß? Ey, das war so ein wichtiges Spiel gewesen. Weil es so grundlegende Änderungen gibt, von 9 Stück, werde ich nicht Ende von dieser Folge das neue Team präsentieren, sondern in der nächsten Folge, weil das macht mehr Sinn. Ich habe schon ein paar abartig geile Ideen, die ich mit dem Team eigentlich dann schlussendlich an will, bevor dass wir dann in die Champion Shield reinkommen. Ich danke euch ganz, ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann! Tschüss! 5 Bucks! So viel habe ich noch nie bekommen. Ich glaube, das funktioniert ganz gut mit dem... Ah, jetzt bin ich im Stress. Ich glaube, das funktioniert ganz gut mit dem Prinzip, wenn wir halt einfach den Hintergrund nehmen und dann Führer bauen.